Ich habe sogar einen Tischkreissägen-Schein. Ich habe Unterricht an der Tischkreissäge bekommen. Und wen kann ich noch? Nena kann ich sehr gut nachmachen. Die ist ja jetzt auf Tournee. 70 Jahre Nena, 50 Jahre. Das ist aber für den Maskenbildner, der mitreist, eine Tortur. Die ganzen Schminksachen in einem Sattelschlepper, nur für diese eine Frau. Die vielen, vielen Prothesen, Brücken, falsche Zähne.